Wenn ich Sie und euch herzlich willkommen heiße, dann tue ich das im Namen der Stiftung Brandenburgische Gedenkstätten zunächst, die ich ja leite, aber vor allem im Namen der Arbeitsgemeinschaft der KZ-Gedenkstätten in Deutschland, die die Stiftung Brandenburgische Gedenkstätten mit der Koordinierung dieser Tagung beauftragt hat. Ein wichtiges Thema dieser Konferenz ist ja Bilanz und Perspektiven der Forschung, die sich mit den nationalsozialistischen Konzentrationslagern auseinandersetzt. Und das möchte ich besonders betonen, auch die Forschung ist ja wichtiger Bestandteil der Gedenkstättenarbeit. Und insofern ist dieser Aspekt natürlich der AG, der KZ-Gedenkstätten, ein besonderes Anliegen. Ich freue mich daher natürlich besonders, dass so viele Kolleginnen und Kollegen aus dem Bereich der Gedenkstätten sich an dieser Konferenz beteiligen. Zunächst ganz herzlichen Dank auch nochmal dafür. Aber natürlich, die Forschung über Konzentrationslager, die findet nicht im luftleeren Raum statt, sondern ist eingebettet in den breiten Zusammenhang und den Kontext der NS-Forschung im Allgemeinen, sowie der Vor- und Nachgeschichte. Und es sind selbstverständlich nicht einmal vor allem Kolleginnen und Kollegen aus den Gedenkstätten, die sich mit der Geschichte der Konzentrationslager und der Verbrechenskontexte beschäftigen. Im Gegenteil, Gedenkstätten sind deshalb notwendigerweise Bestandteile eines sehr breiten Forschungsnetzwerkes, das sich mit NS-Geschichte auseinandersetzt. Es war uns daher von Anfang an ein besonderes Anliegen, Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftler aus dem In- und Ausland für diese Tagung zu gewinnen, die sich mit neuen Ansätzen und neuen Themen auseinandersetzen, die im unmittelbaren Zusammenhang zur Geschichte der Konzentrationslager stehen oder eben in einem weiteren Umfeld. Ich denke, das ist uns nach einem Call for Papers auch wirklich gelungen, eine beeindruckende Bandbreite an Themen präsentieren zu können. Ich möchte deshalb nochmal ganz explizit mich bei den vielen Teilnehmerinnen und Teilnehmern aus verschiedenen Wissenschaftsdisziplinen und Institutionen bedanken, vor allem auch für die internationale Beteiligung. Das ist uns ein besonderes Anliegen. Es gibt einen internationalen Forschungskontext zum einen und natürlich ist das Thema notwendigerweise auch ein internationales aufgrund der globalen Dimension der NS-Verbrechen. Mein besonderer Dank gilt selbstverständlich in diesem Zusammenhang Michael Wild von der Humboldt-Universität und allen anderen Kollegen der Humboldt-Universität, die sich von Anfang an als Kooperationspartner und Partnerinnen für diese Tagung haben gewinnen lassen. Das war ein sehr, sehr großer Gewinn. Und Michael Wild wird im Namen der Humboldt-Universität und als Mitveranstalter ja auch noch das Wort an Sie richten. Gegenstand der Tagung sind zudem Bildung und der Transfer von Geschichte. Wir haben dabei, und das haben eben auch die Proposals ergeben, einen besonderen Schwerpunkt auf die Digitalisierung, die Herausforderung der Präsentation von NS-Geschichte im virtuellen Raum gelegt. Eine Dimension, die natürlich die Pandemie und die Bedingungen der Pandemie oder deren Bedeutung durch die Pandemie noch einmal ganz besonders hervorgehoben worden ist. Und, das gibt es von dem Transfer von Geschichte natürlich auch hervorzuheben, ein weiterer Aspekt, der vor allem am Ende unserer Konferenz eine bedeutende Rolle spielen wird, ist auch die erinnerungspolitische Dimension der Beschäftigung mit NS-Geschichte. Auch in diesem Bereich natürlich herzlichen Dank an alle Referentinnen und Referenten, die mit ihren innovativen Proposals und Beiträgen zu dem Gesamtdesign dieser Tagung beigetragen haben. Und ganz herzlicher Dank an die Bundeszentrale für politische Bildung, die wir ebenfalls als Kooperationspartnerin gewinnen konnten. Also ganz herzlichen Dank auch nochmal an die Bundeszentrale. Bevor ich das Wort an den Präsidenten der Bundeszentrale übergeben darf, Thomas Krüger, wir haben sein Grußwort aufgezeichnet, weil er heute Abend leider nicht persönlich bei uns sein kann. Lassen Sie mich noch einmal ganz besonderen Dank auch an die Bundesbeauftragte für Kultur und Medien richten, die das Projekt und nicht nur dieses Projekt, das sei hervorgehoben, sondern auch viele andere der Stiftung Brandenburgische Gedenkstätten wirklich großzügig unterstützt hat. Und Dank auch an das Brandenburgische Ministerium für Kultur, das uns ohnehin als das Ministerium, das im Sitzland für uns verantwortlich ist, immer breit unterstützt. Auch da an die Kolleginnen und Kollegen noch einmal herzlichen Dank.
Ihnen allen danke ich für die Aufmerksamkeit. Ich wünsche uns eine möglichst gewinnbringende Tagung, fruchtbare Diskussionen, auch im virtuellen Raum, und darf das Wort direkt an Thomas Krüger übergeben. Lieber Michael Wild, lieber Herr Drekoll, liebe Vertreterinnen und Vertreter der Arbeitsgemeinschaft der KZ-Gedenkstätten. Die Konzentrationslager stellten das zentrale Herrschaftsinstrument des nationalsozialistischen Regimes dar. Konzentrationslager, Nebenlager und Vernichtungslager dienten der Ermordung von Millionen von Menschen, der Ausschaltung politischer Gegner, der Ausbeutung durch Zwangsarbeit, medizinischen Menschenversuchen und der Internierung von Kriegsgefangenen. Bereits unmittelbar nach der Machteroberung der Nationalsozialisten beginnt die Verfolgung von politischen Gegnern, von Juden, von Sinti und Roma, von Homosexuellen und den sogenannten Asozialen. Nach Beginn des Zweiten Weltkriegs wurde das Lagersystem sehr schnell ausgeweitet und Konzentrations- und Vernichtungslager wurden in den besetzten Gebieten errichtet. Die Besatzung Europas, die Verfolgung und Vernichtung der europäischen Juden, der Vernichtungskrieg im Osten haben die Gesellschaften und Generationen in Europa geprägt. Bis heute. Gleichzeitig finden aktuell rechtspopulistische und antisemitische Strömungen in Europa vermehrt Zustimmung. Relativierung, ja Leugnung der NS-Verbrechen sind vermehrt zu hören. Antisemitismus, Verschwörungsmythen nehmen gerade in diesen Pandemiezeiten zu. Ein Weg, dem Hass und den Stereotypen zu begegnen, ist immer historisch-politische Bildung. In Deutschland, wo die Shoah und die Massenverbrechen der Nationalsozialisten geplant wurden und in ganz Europa, vor allem von Deutschen begangen wurden, ist die Auseinandersetzung und Beschäftigung mit dem Holocaust heute wichtig, ja grundlegend für unser Zusammenleben. In der aktuellen Politik wird die Geschichte zunehmend instrumentalisiert. Forschung junger Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftler wird vor allem in Mittelosteuropa und in Osteuropa erschwert. Daher bleiben die Auseinandersetzungen mit dem Völkermord und der Massengewalt sowie mit der Erinnerung heute aktuell. Gesellschaftlich, politisch sowie in der Forschung und Vermittlung. Für eine Institution wie die Bundeszentrale für politische Bildung, dessen Aufgabe es ist, Demokratie zu stärken und Zivilgesellschaft zu fördern, zeigt, dass wir noch einen langen Weg zu gehen haben. Die Errungenschaften der Demokratie sind fragil. Demokratie ist eine Daueraufgabe. Sie muss erarbeitet, beschützt und gelebt werden. Demokratie ist kein Erbgut, was sich automatisch von einer auf die nächste Generation vererbt, vermittelt. Sie muss eben täglich sich bewähren. Diese unsere Tagung spannt thematisch einen weiten Bogen von internationaler Forschung der Konzentrationslager über den Blick und die Perspektiven der Gesellschaft bis zu Themen der Digitalisierung der Erinnerung und dem Wandel der Erinnerungskultur. Diese Konferenz gibt uns die Möglichkeit, Forschenden und Pädagoginnen und Pädagogen europaweit, zumindest virtuell, zu begegnen und sich auszutauschen. Wie vermitteln wir Geschichte nach dem Ende der Zeitzeugenschaft in einer zunehmend heterogenen Gesellschaft? Wie integrieren wir plurale Erfahrungen, Erfahrungen in einer diversen Gesellschaft mit unterschiedlichsten Narrativen? Welche digitalen Möglichkeiten, aber auch welche Grenzen der Geschichtsvermittlung gibt es? An dieser Stelle möchte ich beispielhaft 2 Impulse erwähnen, die neue Perspektiven und Einblicke in das Lagersystem geben. Kerstin Schwenke vom Institut für Zeitgeschichte in München wird über ihre Forschungsarbeit zu Lagerbesichtigungen sprechen. Dabei wird sie die Besuche von deutschen Journalisten, Wirtschaftsvertretern, Juristen, Wehrmachtsangehörigen, Medizinern, Vertretern aus Staat und Partei, Künstlerinnen und Künstlern sowie Angehörigen und Freunden der vor Ort tätigen SS-Männer in den Blick nehmen. Damit macht sie deutlich, dass es in der NS-Gesellschaft durchaus Einblicke in das Lagersystem gab und es keineswegs geschlossene, hermetisch abgetrennte Räume waren. Das Beispiel des Referenten Frédéric Bonesseur vom Zentrum für Antisemitismusforschung der TU Berlin zur Rolle der Stadtverwaltung bei der Einrichtung und Etablierung der Konzentrationslager Sachsenhausen und Buchenwald zeigt die verschiedenen Handlungsoptionen der Stadt- und Oberverwaltung auf, sowohl bei der Umsetzung der nationalsozialistischen Politik auf der kommunalen Ebene
als auch bei der Durchsetzung eigener politischer und wirtschaftlicher Interessen. Dabei gingen die Beamten immer wieder über Direktiven von oben hinaus und ersannen gar Verfolgungsmaßnahmen aus eigenem Antrieb. Das Beispiel aus der Stadtverwaltung verdeutlicht, wie das Lagersystem so erfolgreich umgesetzt werden konnte. Die Vernichtung der europäischen Jüdinnen und Juden war eben ein arbeitsteiliger Prozess. Diktaturen und Genozide sind auf Partizipation und Eigeninitiative dem Führer entgegenarbeiten, wenn man so will, angewiesen. Betrachtet man die Geschichte nicht nur aus der Opfer-Täter-Perspektive, sondern bezieht auch Mitläufer, Helfer, Retter und Zuschauer, Profiteure mit ein, ermöglicht dies eine differenzierte Auseinandersetzung und eröffnet Fragen nach alternativen Handlungsoptionen. Vor allem dieser Aspekt ist für die Bildungsarbeit zentral. Die Perspektiverweiterung verdeutlicht, dass die Rollen eben nicht eindeutig festgelegt sind. Denn aus Zuschauern können immer Täter, Profiteure, aber auch Kollaborateure werden. Moralisch eindeutige Urteile werden so deutlich schwieriger, wenn nicht unmöglich. Und eine reine Opferidentifikation wird dann eben verhindert. Für die historisch-politische Bildung ist die Auseinandersetzung mit nationalsozialistischer Täterschaft gerade dort spannend und lohnenswert, wo es eben um Nuancierungen, Graubereiche, Handlungsspielräume geht. Wir beschäftigen uns etwa mit den psychologischen Prozessen in Individuen und Gruppen, mit Radikalisierungs- und Gewaltdynamiken ganzer Gesellschaften sowie Entscheidungen zu persönlicher Beteiligung oder eben auch, sich dieser zu entziehen. Mit einem solchen Zugang wird die ja tatsächlich monströse und scheinbar nicht zu fassende Geschichte von Shoah und Nationalsozialismus auch für die Nachgeborenen greifbarer und zugänglicher. Ziel dieser Tagung ist es, die enge Verbindung von Gedenkstätten und universitärer Forschung und gleichzeitig den Transfer der Forschung in die Praxis der Vermittlung zu verdeutlichen. Nur durch die intensive Zusammenarbeit und den Austausch zwischen Gedenkstätten, Universitäten und den Bildungsabteilungen und Akteuren der historisch-politischen Bildung können eben zeitgemäße Bildungskonzepte entstehen, die die Besuchenden ernst nehmen und auf Augenhöhe begegnen. Wir als Bundeszentrale für politische Bildung fördern den Austausch zwischen Wissenschaft, Forschung und Vermittlung. Ich bin gespannt deshalb über neue Forschungsansätze und Vermittlungsmethoden zu erfahren und ich freue mich, wenn wir Impulse für Kooperationen geben können. Bevor ich an Herrn Professor Wild übergebe, möchte ich mich noch bei den Menschen bedanken, ohne die diese Konferenz überhaupt nicht möglich gewesen wäre. Wir in unserer Rolle treten ja als Repräsentanten unserer Einrichtungen auf, aber die Arbeit, die konzeptionelle und organisatorische Arbeit wird ja von den Kolleginnen und Kollegen dieser Institution getragen. Deshalb, lieber Herr Wild und lieber Herr Drehkoll von der Stiftung Brandenburgische Gedenkstätten und Herr Wild von der Humboldt-Universität Berlin, möchte ich mich bei Ihnen und Ihrem Team sehr herzlich bedanken. Dank Ihres exzellenten Rufs und Ihrer Expertise haben Sie europaweit Expertinnen und Experten zusammengebracht. Sie hatten die Aufgabe, aus zahlreichen Einsendungen die besten Konferenzbeiträge, die vielversprechendsten auszuwählen. Und mein Dank gilt deshalb auch dem Organisationsteam insgesamt, namentlich Anne Witten, Kolja Buchmeier, Anja Fredebolk-Rein sowie den Kollegen Simon Lengemann und Hanna Liefer. Meine sehr verehrten Damen und Herren, vielen Dank für Ihre Teilnahme. Ich hoffe, dass wir uns das nächste Mal in Echtzeit sehen für diese digitale Tagung. Jedenfalls wünsche ich uns und Ihnen inspirierende und spannende Konferenztage. Bleiben Sie gesund, alles Gute. Und ich gebe das Wort jetzt weiter an Herrn Professor Wild. Ja, guten Tag. Auch von mir ein herzliches Willkommen seitens der Humboldt-Universität zu Berlin. Ich freue mich sehr, dass es über diese Zusammenarbeit, dass es anlässlich dieser Konferenz zu einer intensiven Vorbereitungsarbeit mit dem Team der Stiftung Brandenburgischen Gedenkstätten gekommen ist und mit der AG KZ-Gedenkstätten, um das Konzept dieser Tagung zu entwickeln. Denn so selbstverständlich ist ja die Zusammenarbeit zwischen universitärer Wissenschaft und den KZ-Gedenkstätten nicht.
Und ich denke, dass diese Tagung und auch die vorangegangenen Tagungen immer wieder Anstöße gebildet haben für beide Seiten. Also der Transfer von wissenschaftlichen Auseinandersetzungen, neuen Fragestellungen in die Bildungs- und Forschungsarbeit der KZ-Gedenkstätten, aber auch die Erfahrungen und auch die Forschung der KZ-Gedenkstätten in die universitären Fragestellungen und wissenschaftlichen Felder hinein. Dass die Auseinandersetzung mit der NS-Geschichte nach wie vor für die Bundesrepublik eine herausragende Bedeutung hat, glaube ich, muss ich in diesem Kreis nicht betonen. Ja, gerade wenn man die Zeiten grassierenden Rechtsextremismus und Antisemitismus bis hin in die Mitte der Gesellschaft sieht, und das nicht nur in Deutschland, sondern Europa oder man könnte sagen auch darüber, sicher auch darüber hinaus. Und zugleich, das spüren, erfahren wir in der öffentlichen Diskussion, verändern sich Diskurse der Erinnerung und auch in der Wissenschaft werden veränderte Fragen gestellt. Längst ist der Nationalsozialismus und der Holocaust keine deutsche Geschichte mehr, auch wenn zweifelsohne das Deutsche Reich und die NS-Führung und das NS-Deutschland verantwortlich für die Massenverbrechen gewesen sind. Aber es geht heute sehr viel mehr um Besatzungsherrschaft, um Kollaboration oder Kooperation. Beide Begriffe deuten ja schon unterschiedliche Akzentsetzungen an. Es geht um Gewalttransfer, Gewalt. Wir haben ein ganzes Panel im Rahmen dieser Konferenz dazu. Das heißt, Nationalsozialismus und Holocaust ist heute Teil einer europäischen Geschichte. Ja, man könnte auch sagen, einer globalen Geschichte, wenn man an die Erinnerungen und die Bezüge auf den Holocaust in der globalen Auseinandersetzung denkt. Aber auch in Deutschland selbst haben sich Fragen, für das Deutsche Reich oder für die deutsche Gesellschaft haben sich veränderte Fragestellungen ergeben. Ich nenne nur das Stichwort Volksgemeinschaft, das ja mehr als der Begriff einer Tätergesellschaft oder Täterinnengesellschaft darauf verweist, dass es viele Möglichkeiten der Partizipation, des Mitmachens, aber auch des Wegschauens oder Unbeteiligtsein, Geschehenlassens bedeutete. Und mehr denn je glaube ich, dass eine Gesellschaftsgeschichte des Nationalsozialismus nötig ist und daran gemeinsam von KZ-Gedenkstätten wie von Wissenschaft zu arbeiten ist. Und denken wir nur an die Nachwirkungen des Nationalsozialismus nach 1945. Auch hier gibt es viele Studien, aber nach wie vor erfahren wir sie in den Gedenkstätten und ich und andere, meine Kolleginnen und Kollegen an den Universitäten, auch wie lange doch der Nationalsozialismus und Perspektiven, Sichtweisen, scheinbar Einschätzungen nicht selbstverständlich bleiben, aber unhinterfragt bleiben und nach wie vor Politik, gesellschaftliche Diskurse bestimmt. Zugleich verändert sich diese Gesellschaft eminent. Wie soll Nationalsozialismus und Holocaust in einer Migrationsgesellschaft erinnert werden? Was ist mit den von Herrn Krüger angesprochenen vielfältigen Narrativen, auch familiären Geschichten, die in Deutschland und den Menschen, die in Deutschland leben, wichtig sind und die sie erfahren haben, die mit der Geschichte dieses Landes, das ohne den Nationalsozialismus und den Holocaust nicht zu denken ist, in Verbindung gebracht sind, einfach durch die Tatsache, dass Menschen mit anderen Familiengeschichten hier leben und hier Teil der deutschen Gesellschaft sind. Aber auch das hat Herr Krüger angesprochen, die Veränderung, die Digitalität mit sich bringt
und andere Formen der Erinnerung, auch andere Formen von Wissenschaft hervorbringen. Ich brauche ja nicht an das aktuelle Beispiel von Ich bin Sophie Scholl zu erinnern, um zu zeigen, welche Richtung, welche Optionen, welche Möglichkeiten das Internet bietet und dass diese Möglichkeiten bedacht, diskutiert und besprochen werden müssen, auch kritisiert oder entsprechend beurteilt werden müssen. Was wollen Macherinnen im Fernsehen mit einem Instagram-Miniserie unter dem Titel Ich bin Sophie Scholl? Identifikation. Aber reicht das allein aus? Aber das sind alles schon Fragen, die wir in dieser Konferenz ja besprechen wollen. Und ich freue mich sehr, dass es diese Konferenz so viele Teilnehmer und Teilnehmerinnen sich angemeldet haben und bin sicher, dass wir zu produktiven Diskussionen kommen werden. Ich freue mich drauf, mich daran zu beteiligen und bin sehr sicher, dass wir auch aus dieser Konferenz eine Menge an gemeinsamen Aufgaben, Fragestellungen, neuen Feldern wieder mit in unsere Arbeitsstätten nach Hause nehmen und auch in der Zukunft enger zusammenarbeiten werden, was ich sehr befürworten würde. Wie gesagt, in beide Richtungen. Denn auch die Universität hat die Forschung und Bildungsarbeit in den Gedenkstätten sicher nötig, wenn sie sich als Teil der Gesellschaft versteht. Nun darf ich überleiten zu Professor Dr. Sibylle Steinbacher und ihrer Keynote Lecture, ihrem Eröffnungsvortrag, mit dem diese Konferenz beginnen soll. Warum Weinen allein nicht bildet, von den Ansprüchen an die KZ-Gedenkstätten. Eine Keynote Lecture wird gehalten, soll Anstoß geben. Darum bitte ich um Verständnis, wenn wir nicht im Anschluss an diesen Vortrag diskutieren werden, sondern diese Überlegung, die uns Sibylle Steinbacher vorstellen wird, ja mit in die Arbeit und in die Debatten und Diskussionen in den einzelnen Workshops und Panels der Konferenz mitnehmen. Ich freue mich sehr, dass Sibylle Steinbacher diesen Vortrag übernommen hat und sich bereit erklärt hat, diesen Eröffnungsvortrag zu halten. Sie ist seit 2017 die Leiterin des Fritz-Bauer-Instituts in Frankfurt am Main und Inhaberin des neu geschaffenen Lehrstuhls zur Erforschung der Geschichte und Wirkung des Holocaust am Historischen Seminar der Goethe-Universität Frankfurt am Main. Sie hat in München Neuere und Neueste Geschichte, mittelalterliche Geschichte und Politikwissenschaft studiert, in Bochum mit einer Studie über die Musterstadt Auschwitz, Germanisierungspolitik und Judenmord in Oberschlesien promoviert und schließlich an der Friedrich-Schiller-Universität in Jena habilitiert. Sie war in verschiedenen Institutionen im In- und Ausland tätig, am Institut für Zeitgeschichte in München, am Deutschen Historischen Institut in Warschau. Sie war an der Ruhr-Universität Bochum, an der Friedrich-Schiller-Universität Jena, war ein Jahr in Harvard als Stipendiatin und 2012, 2013 auf Einladung des US Holocaust Memorial Museums Scholar am Mendel Center for Advanced Holocaust Studies. Und dann von 2010 bis 2017, bis sie nach Frankfurt wechselte, war sie Universitätsprofessorin für Zeitgeschichte, vergleichende Diktatur, Gewalt und Genozidforschung an der Universität und Wien. Die zahlreichen Veröffentlichungen zu Nationalsozialismus und Holocaust von Sibylle Steinbacher kann ich gar nicht nennen. Ich will aber trotzdem noch mal auf zwei Veröffentlichungen oder zwei Forschungsfelder, muss man sagen, aufmerksam machen. Das eine ist Auschwitz. Sie hat gerade die Gesellschaft um Auschwitz herum, dass die Region und die vielen politischen, sozialen, ökonomischen Bezüge erforscht. Ihr Überblicks
Darstellung über Auschwitz 2004 im Beck Verlag erschienen, ist in etliche Sprachen übersetzt und für alle, die sich mit Auschwitz beschäftigen wollen, darüber etwas erfahren wollen, sicher die beste Lektüre, um etwas im Überblick über Auschwitz zu erfahren. Sie hat aber auch sich sehr früh mit Dachau, mit der Stadt und der Konzentrationslager beschäftigt, auch mit dem Untertitel Die Untersuchung einer Nachbarschaft. Sibylle Steinbach hat immer Konzentrationslager nicht als ferne, isolierte Welten verstanden, sondern eingebettet in eine Struktur, eine soziale, ökonomische, politische, auch kulturelle Struktur der Region. Daher freue ich mich sehr, Sibylle, dass du diesen Vortrag heute übernimmst und wir sind gespannt auf deine Keynote-Lecture und darf das Wort an dich übergeben. Ja, vielen Dank, lieber Michael, für deine freundliche Vorstellung. Meine sehr verehrten Damen und Herren, vor gut 2 Wochen habe ich am digitalen Veranstaltungsprogramm der KZ-Gedenkstätte Dachau zum 76. Jahrestag der Befreiung mitgewirkt. Und da musste ich daran denken, wie das Anfang der 90er Jahre gewesen ist. Damals war ich ebenfalls dabei bei den Befreiungsfeiern und damals hatte ich die Aufgabe, dass ich das große Zusammentreffen der Überlebenden organisieren sollte, das im Anschluss an den offiziellen Akt in der Gedenkstätte dann immer in einem riesigen städtischen Saal in Dachau stattgefunden hat. Da kamen dann ein paar hundert Überlebende und ihre Angehörigen zusammen und auch diejenigen, die in der Gedenkstättenarbeit aktiv gewesen sind. Und es gab ein großes Buffet. Laut war es und eng und hektisch und jedes Mal auch sehr lustig. Die Begegnung mit den Überlebenden war für mich ein ums andere Mal ein großes Geschenk. Freilich die pandemiebedingt digitalen Feierlichkeiten zur Befreiung in diesem Jahr, sie waren eindrucksvoll in Dachau wie auch anderswo. Aber was für eine Lücke klafft, wenn die Überlebenden ausbleiben, zumal jetzt, da Verleugnung und Verharmlosung zunehmen, das ist mir eben einmal mehr schmerzlich bewusst geworden. Wenn sie einmal ganz fort sein werden, verlieren die KZ-Gedenkstätten nicht nur Freunde und wichtige Stimmen in der Öffentlichkeit, sondern auch ihre Schutzschilde vor dem Revisionismus. Keine künstliche Intelligenz wird sie ersetzen können. Für die ehrenvolle Einladung zu dieser wichtigen Veranstaltung und dazu die Keynote-Rede hier zu halten. Dafür möchte ich mich ganz, ganz herzlich bedanken bei dir, lieber Michael Wild, bei Axel Drekoll, bei Thomas Krüger. Ich werde im Folgenden auf die Entstehungsgeschichte der KZ-Gedenkstätten von ihren Anfängen eingehen und bis in die Gegenwart blicken. Ihre Gesamtgeschichte ist ja noch nicht monografisch untersucht worden, aber es gibt Einzelstudien, es gibt wissenschaftliche Aufsätze und es gibt programmatische Texte. Im Anschluss daran werde ich dann Überlegungen dazu anstellen, welche Ansprüche heute an die KZ-Gedenkstätten gerichtet sind. Und dies tue ich unter Bezugnahme auf den Satz, den Volkert Knicke vor 25 Jahren geprägt hat, damals Direktor der Gedenkstätte Buchenwald, später dann Direktor der Stiftung Gedenkstätten Buchenwald und Mittelbau-Dora. Volkert Knicke sagte vor 25 Jahren, Zitat, Weinen allein bildet nicht. Auf 3 Bereiche werde ich dann am Ende besonders eingehen, denn sie scheinen mir exemplarisch für den Umstand zu sein, dass sich allgemeine, drängende politische und gesellschaftliche Probleme in den KZ-Gedenkstätten in ganz besonders verdichteter Weise zeigen. Die sind die Digitalisierung, Fragen nach der Migrations- oder der Postmigrationsgesellschaft und der zunehmende Rechtsradikalismus. In der Entstehungsgeschichte der KZ-Gedenkstätten spiegelt sich ja wider, wie gering das öffentliche Interesse in Deutschland an der Auseinandersetzung mit dem Nationalsozialismus jahrzehntelang gewesen ist.
Von den überlebenden Häftlingen einmal abgesehen, wollte nach der Befreiung kaum jemand die Lager erhalten, die im Krieg ja weitgehend unzerstört geblieben waren. In der Besatzungszeit sind sie dann zunächst einmal weiter genutzt worden. Beispielsweise Dachau war bis 1948 amerikanisches Internierungslager und dann noch über ein Jahrzehnt lang ein Wohnlager für Flüchtlinge aus den einstigen deutschen Ostgebieten. Und Bergen-Belsen fungierte noch bis 1950 als Displaced Persons Camp. Andernorts wurden die Konzentrationslager, mit denen Deutschland ja flächendeckend überzogen war, sie wurden abgerissen, sie wurden der Natur oder dem Überwuchs preisgegeben, sie wurden als Ackerland genutzt oder sie wurden überbaut. Auf diese Weise verschwanden ganze Lagerareale aus dem öffentlichen Raum. Die Außenlager von den großen KZ-Hauptlagern beispielsweise, sie sind restlos, unkenntlich gemacht worden. Und das Gleiche geschah mit Städten, an denen sich Zwangsarbeitskommandos befunden hatten. Das nicht mehr erinnert werden wollen an die Verbrechen, die ja mitten in der deutschen Bevölkerung stattgefunden hatten und für die die Lager ein unübersehbares Zeugnis waren, also das nicht mehr erinnert werden wollen, war im Umgang mit diesen Orten das eine. Aber es ging darüber hinaus auch darum, das einstige Gewaltgeschehen in den Lagern zu deuten. So zu deuten, dass die öffentliche Erinnerung an die eigenen oder die sogenannten eigenen Toten nicht zurückstehen musste und dass letzten Endes das deutsche Selbstbewusstsein nicht leiden musste. Es ging also von Beginn an im Bezug auf diese Orte um Deutung und Sinngebung. Dort, wo die Konzentrationslager nicht zur Gänze verschwunden waren, begannen dann Umbauten. In Dachau stand diese baulich umgesetzte Deutung und Interpretation ganz im Zeichen des christlich-katholischen Verständnisses von Schuld und Reue und Vergebung. Das leere Gelände, die Häftlingsbaracken und späteren Flüchtlingsbaracken, sie sind abgerissen worden Anfang der 60er Jahre. Und das leere Gelände hat sich in einen christlichen Hain mit sakralen Bauten verwandelt, zunächst mit katholischen Bauten, dann bald auch mit einem jüdischen Gebetsort und einer evangelischen Kirche. Das Gedenken an die Verbrechen blieb religiös abstrakter Natur, ohne jeden Verweis auf die konkreten Geschehnisse am Schauplatz der Taten. In Buchenwald geschah diese Umdeutung ganz im Zeichen der kommunistischen Geschichtsideologie und gestützt auf den Mythos von der Selbstbefreiung des Lagers unter Führung der kommunistischen Häftlinge ließ sich hier behaupten, dass die Geschehnisse im Konzentrationslager für den Sieg des Kommunismus stünden. Was sich nicht in dieses Geschichtsbild, dieses heroische Geschichtsbild einfügen ließ, das hat man hier kurzerhand Anfang der 50er Jahre entweder beseitigt, wie die Häftlingsbaracken, oder man hat es der Natur überlassen, wie das sogenannte kleine Lager, das ja am Ende des Krieges die Siechen- und Sterbezone von Buchenwald gewesen ist. Noch weitere Beispiele ließen sich hier anführen, nur eines sei noch genannt. In Flossenbürg wurden die SS-Bauten in die Wohnbebauung integriert. Selbst das Torhaus des einstigen Konzentrationslagers diente jetzt als Wohngebäude. Diese baulichen Umgestaltungen zeigen, wie groß im Westen wie im Osten trotz der ja grundlegend differierenden politischen und gesellschaftlichen Rahmenbedingungen, wie groß also der Deutungsbedarf gewesen ist. Und sie zeigen auch, wie sehr sich hier wie dort der Umgang mit den ehemaligen Konzentrationslagern gestalten und konstruieren und letzten Endes funktionalisieren ließ. Die Einrichtung der großen nationalen Mahn- und Gedenkstätten der DDR, die erste war ja 1958 in Buchenwald entstanden, im Jahr darauf folgte Ravensbrück und noch einmal 2 Jahre später dann Sachsenhausen. Die Einrichtung dieser großen nationalen Mahn- und Gedenkstätten war denn auch ein politischer und freilich auch ein deutlich an die Bundesrepublik gerichteter Akt. Er diente dem ostdeutschen Staat für die eigene Legitimation als das bessere
Westdeutschland und es verwies auf die Leerstelle im Westen, wo, wie es ja hieß, der Faschismus ungebrochen fortwirken konnte und wo es solche Einrichtungen eben nicht gab. Dass mit Dachau dann schließlich 1965 auch in Westdeutschland eine große KZ-Gedenkstätte entstand, war hier auf den Druck des Verbandes der überlebenden Häftlinge des Lagers und auch auf die internationale öffentliche Wahrnehmung ihrer Aktivitäten zurückzuführen. Überhaupt denke ich, ist es wichtig, wenn man auf die Wechselwirkungen mit Blick auf die Wahrnehmung dieser Orte schauen will, immer auch die mediale Öffentlichkeit im Blick zu haben, um den Umgang mit diesen Orten zu erschließen. Die Gedenkstätte Dachau wurde administrativ der staatlichen Verwaltung der bayerischen Schlösser, Gärten und Seen zugeordnet, die dann auch 3 Jahrzehnte lang dafür zuständig war, an ihrer Arbeit aber nie interessiert gewesen ist. In Dachau sorgte für weltweit breite Aufmerksamkeit die Ausstellung über den Nationalsozialismus und die Verbrechen im Konzentrationslager. Sie war die erste ihrer Art im Westen. Verantwortet wurde sie vom Internationalen Dachau-Komitee der überlebenden Häftlinge. Ein Zeugnis westdeutscher, kritischer Selbstreflexion über die nationalsozialistische Zeit war sie also gerade nicht. De facto blieb Dachau in der Region und darüber hinaus noch lange ein Fremdkörper, gewissermaßen ein exterritorialer Ort. Und damit stand sie exemplarisch dafür, was denjenigen vorgeworfen wurde, die sich in der Bundesrepublik mit den nationalsozialistischen Verbrechen befassten, was sonst ja nur die DDR tat. Sie stand für Nestbeschmutzung. Die ehemaligen Lager standen aber in ihrer Konkretion gewissermaßen wie ein Sperrriegel gegen Leugnung und gegen Verharmlosung der Verbrechen und ihr erkennbar machen und Bemühungen darum, sie erkennbar zu machen als Orte und als Beweise der Verbrechen, das stieß in der Bundesrepublik noch bis in die 80er Jahre vielfach auf Ablehnung, oft auf äußerst schroffe Ablehnung, jedenfalls aber auf Gleichgültigkeit. Erst allmählich entstanden in der Bundesrepublik an den einstigen Lagerorten Ausstellungen, oftmals unter sehr heftigen Konflikten, beispielsweise um das Dokumentenhaus in Neuengamme, das dann schließlich 1981 eröffnet werden konnte. Es war zivilgesellschaftliches Engagement, das hinter der Forderung nach einem aktiven Gedenken stand und nach der Schaffung von Orten der Erinnerung. Es waren Einzelpersonen und Bürgerinitiativen, oft in Verbindung mit den Überlebenden der Lager, die dieses Engagement initiiert und getragen haben und sich in den 70er und 80er Jahren dafür eingesetzt haben, dass KZ-Gedenkstätten entstehen. Wichtige Bedeutung hatte dabei auch die Aktion Sühnezeichen Friedensdienste. Bürgerschaftlichem Engagement also ist es zu verdanken, dass vielerorts an den konkreten Schauplätzen der Verbrechen überhaupt etwas geschah, ja, dass oftmals überhaupt erst die Spuren ausfindig gemacht worden sind. Beispielsweise war in Neuengamme schon Anfang der 50er Jahre gar nicht mehr bekannt, wo das Krematorium da einstmals gestanden war. Es fanden also durch bürgerschaftliches Engagement, Seminare, Workcamps und die verschiedensten Veranstaltungen statt, um sich auf Spurensuche überhaupt erst einmal zu machen. Und es rückten dann neben den Konzentrationslagern auch andere Verbrechensorte in den Blick, wie die Zwangsarbeitslager, wie Strafanstalten, Heil- und Pflegeanstalten, die Kriegsgefangenenlager und die einstigen Arbeitshäuser. Gefordert wurde dann auch die sogenannte Umwandlung solcher vergessenen Lager in Gedenkstätten. Und es ist klar geworden, dass es viele Arten von Terrorstätten gegeben hatte und Verfolgung nicht auf Juden beschränkt gewesen war. Das war die Zeit, als jetzt in den 80er Jahren auch die marginalisierten Opfergruppen wie die Sinti und Roma, die Homosexuellen im Westen, auch die kommunistischen Häftlinge, die Insassen psychiatrischer Anstalten in den Blick geraten sind. Es ist also diesem zivilgesellschaftlichen Engagement zu verdanken,
dass diese Orte entstanden sind. Allmählich gab es dann nach und nach an manchen Orten auch staatliche Unterstützung und die KZ-Gedenkstätten, die nun entstanden, sie haben sich schnell untereinander vernetzt. Es gab gemeinsame Gedenkstättenseminare, es gab den regelmäßigen Gedenkstätten-Rundbrief und 1983 entstand dann auch das Gedenkstättenreferat der Aktion Sühnezeichen Friedensdienste. Später wurde es dann an der Topographie des Terrors in Berlin angesiedelt. In Dachau wurden 1984-85 die Dachauer Hefte initiiert von Barbara Distel und Wolfgang Benz. Ziel war es, die Arbeit der Gedenkstätten jetzt auch wissenschaftlich einzubetten und darüber hinaus die Verfolgten selbst in den Blick zu rücken, ihnen eine Stimme zu geben und ihr Zeugnis zu bewahren und zu sichern. Die Wiedervereinigung der beiden deutschen Staaten hat diese in den 80er Jahren in Gang gekommene Entwicklung dann in hohem Maße begünstigt und befördert. Denn mit dem Ende der DDR war jetzt viel die Rede von den doppelten Diktaturen. Buchenwald und Sachsenhausen rückten in den Blick wegen ihrer sowjetischen Speziallager. Die Transformationsprozesse, die dort stattfanden, waren von hoher politischer und medialer Aufmerksamkeit begleitet. Eine Aufmerksamkeit, die die KZ-Gedenkstätten im Westen, diesen KZ-Gedenkstätten nie zugekommen gewesen war. Die nationalen Mahn- und Gedenkstätten der DDR, die staatlich verordnet waren in Zeiten der DDR, sie ließen sich jetzt nicht einfach abwickeln oder etwa auf das Maß der bundesrepublikanischen Gedenkstätten herunterschrauben. Das wäre gesellschaftlich und auch politisch nicht zu rechtfertigen gewesen, wäre auch außenpolitisch vor allem unmöglich gewesen. Im Ausland bestand ja die Befürchtung, dass Deutschland sich nach der Wiedervereinigung seiner Verantwortung für die nationalsozialistischen Verbrechen, mit denen ja Europa und die ganze Welt überzogen worden waren, dass Deutschland sich aus dieser Verantwortung zurückziehen werde. Die britische Premierministerin Margaret Thatcher hat es damals ganz prägnant auf den Punkt gebracht, als sie vor einem sogenannten Vierten Reich gewarnt hat. Es war also in dieser Situation, vor allem dieser außenpolitischen Situation, wichtig, die KZ-Gedenkstätten der ehemaligen DDR zu bewahren, und sie sind geschichtspolitisch bedeutend geworden, wurden Teil der kulturellen Infrastruktur der Bundesrepublik. Und dieser Vorgang erhöhte nun auch den Reformdruck im Westen. Und was jetzt voranging im Westen, waren Ausbau und Neugestaltung der KZ-Gedenkstätten in staatlicher Trägerschaft und auch vor allem der vielen Orte, die in bürgerschaftlicher Trägerschaft und finanziell oft auf sehr wackeligen Beinen ins Leben gerufen worden waren. Jetzt ging in den Gedenkstätten im Westen etwas voran. Die 90er Jahre oder dann ab Mitte der 90er Jahre, diese Zeit also steht für einen Aufbruch, ein neues Selbstverständnis, und die Gedenkstätten sahen sich jetzt als Lernorte mit einer genuin zeithistorischen Bildungskultur. Die Durchsetzung einer selbstkritischen Erinnerungskultur ist jetzt also auf den Weg gekommen, durch die Wiedervereinigung befördert. Aber gedenkstätten-theoretische Diskussionen, etwa über die Gestaltung von Ausstellungen oder über pädagogische Vermittlung oder auch über wissenschaftliche Forschungsaufgaben, solche Diskussionen kamen noch nicht zustande. Für solche Belange gab es auch weder Mittel noch Stellen in den Gedenkstätten. Und es bestand eine große Diskrepanz, denn die einstigen nationalen Mahn- und Gedenkstätten der DDR, sie verfügten über teils ja in Jahrzehnten gewachsene Sammlungen, auch über eigene Abteilungen für die Pädagogik, für die Forschung. Also etwas gab es nicht in den westlichen Gedenkstätten, und die blieben auch noch immer nach wie vor schlecht ausgestattet. Es gab nur wenig Personal und nur in seltenen Fällen institutionelle Strukturen mit Archiv und Bibliothek, eigene Abteilungen für Pädagogik, Forschung und Museologie. So etwas gab es so gut wie nicht.
In Dachau hat auch der jährliche Ansturm von ungefähr 700.000 bis 900.000 Besuchern bereits in der damaligen Zeit, Besucher aus aller Welt, keinen Anlass gegeben für eine bessere Ausstattung der KZ-Gedenkstätte. Am staatlichen Desinteresse hat sich nichts geändert bis 1995. Erst dann hat ein bayerischer Ministerpräsident, das war Edmund Stoiber, zum ersten Mal eine Rede in der KZ-Gedenkstätte aus Anlass einer Befreiungsfeier gehalten, also 30 Jahre nach der Gründung der Gedenkstätte und 50 Jahre nach Kriegsende. Was jetzt in diesen Jahren nach der Wiedervereinigung im Westen eingesetzt hat, das war ein de facto kaum zu erwartender Prozess seiner staatlichen Verankerung, der Auseinandersetzung mit den Verbrechen des Nationalsozialismus. Ein wichtiger Meilenstein auf diesem Weg war die Entscheidung des Bundestages von 1996 vom folgenden Jahr an, den 27. Januar, als einen nationalen Gedenktag an die Befreiung der Konzentrations- und Vernichtungslager zu begehen. Und ein weiterer wichtiger Meilenstein war 1999 die Entscheidung des Bundestages für ein Denkmal für die ermordeten Juden Europas in Berlin. Und ebenfalls in das Jahr 1999 fiel die von der Bundesregierung vorgelegte Konzeption der künftigen Gedenkstättenförderung des Bundes. Das war jetzt neu. Gedenkstättenarbeit wurde jetzt als eine staatlich zu fördernde Aufgabe, als ein regelrechter Teil der Geschichtskultur und der politischen Bildung gesehen und anerkannt. Und von jetzt an besserte sich auch die finanzielle Situation in den Gedenkstätten merklich. Das Gedenkstättenkonzept des Bundes war de facto ein Produkt und ein Resultat der Arbeit der Enquete-Kommission, die der Bundestag eingesetzt hatte, um die Aufarbeitung des DDR-Unrechts, wie es hieß, voranzutreiben. Diese Enquete-Kommission tagte von 1995 bis 1998 und dass sie sich überhaupt mit dem Nationalsozialismus befasst hat, also ihren Arbeitsauftrag deutlich ausgeweitet hat, das lag daran, dass sich einfach nicht begründen ließ, warum jetzt allein die Lager Buchenwald, Sachsenhausen sozusagen nur mit ihrer Zeit der sowjetischen Speziallager wahrgenommen werden sollten und die Auseinandersetzung mit Geschichte sich darauf reduzieren lassen sollte. Das war nicht zu vermitteln, warum nur das eine nationale Aufgabe sein sollte. Die Enquete-Kommission also hat ihre Zuständigkeit ausgeweitet und hat Empfehlungen gegeben, auch für den Umgang mit den NS-Verbrechen bezogen auf sämtliche Terrorstätten, auch die im Westen. Die Gedenkstättenförderkonzeption des Bundes, de facto war sie ein Nebenprodukt der Abwicklung der DDR. Sie war wichtig und sie sorgte für einen großen Aufbruch in der Gedenkstättenarbeit. Die Vorschläge, die die Enquete-Kommission gemacht hat, sie sind breit öffentlich diskutiert worden in einer lebendigen Debatte, an der die Gedenkstätten beteiligt waren, Verfolgtenverbände beteiligt waren und einmal mehr zivilgesellschaftliche Gruppen sich engagiert haben. Und was jetzt einsetzte, das lässt sich wohl ohne Übertreibung als ein Zeitenwechsel bezeichnen. Mit dieser staatlichen Selbstverpflichtung, die Erinnerung auch an die NS-Verbrechen festzuschreiben und die Institutionalisierung der KZ-Gedenkstätten voranzutreiben. Jetzt begann in den Nullerjahren eine einschneidende Veränderung in der Geschichtskultur in Deutschland und die KZ-Gedenkstätten wurden Teil dieser Geschichtskultur. Seither sind die KZ-Gedenkstätten und ist die Erinnerung an die Verfolgten, ist die Erinnerung an den Holocaust Teil der deutschen Staatsräson. Es sind in dieser Zeit neue Gedenkstätten entstanden. Es wurden Stiftungen öffentlichen Rechts gegründet, die die Gedenkstätten seither tragen. Bund, Länder und Gemeinden engagieren sich für inhaltliche Arbeit und engagieren sich dafür, die Orte als Orte der Verbrechen zu
bewahren. Es wird für die dauerhafte personelle, räumliche und sachliche Ausstattung gesorgt und es gibt feste Angebote für Besucher und Besucherinnen. Das ist die Situation, die wir heute kennen. Festzuhalten ist aber, sie besteht noch nicht allzu lang. Die Gedenkstättenkonzeption des Bundes ist dann 2008 fortgeschrieben worden. Aber anders als Ende der 90er Jahre noch gab es jetzt keine öffentlichen Diskussionen mehr. Das war von Seiten der Politik auch gar nicht erwünscht. Die Vorschläge sind in den politischen Gremien verhandelt worden. Weder Opferverbände noch zivilgesellschaftliche Gruppen noch die Gedenkstätten waren beteiligt. Das war bereits ein untrügliches Zeichen dafür, dass sich in der Aushandlung über die sogenannte Zukunft der Erinnerung bereits etwas verändert hatte bis 2008. Volkert Knigge hat damals diese Vorgehensweise der Politik scharf kritisiert. In einem Artikel in der Jüdischen Allgemeinen hat er gesprochen von einer verpassten Gelegenheit und von einem, Zitat, Zeichen des Verlusts der demokratischen Kultur. Knigge, und damit komme ich zu meinem zweiten Teil, Knigge hat in dieser Zeit noch ein weiteres festgestellt und er äußert sich seither in einer Reihe von Vorträgen und Texten dazu. Nämlich, er hat konstatiert, dass es eine Veränderung im Umgang damit gibt, was Erinnerung überhaupt bedeutet. Erinnerung war bis dahin gemeint als die kritische, als die selbstkritische Auseinandersetzung mit dem Nationalsozialismus, also mit Demokratiezerstörung, mit Vernichtungskrieg, mit dem Antisemitismus und mit dem Zivilisationsbruch. Sich zu erinnern bedeutete immer gerichtet an die Zeitgenossen, weil Erinnerung an Zeitgenossenschaft gekoppelt ist. Erinnerung bedeutete eben, sich zu erinnern, was man wahrgenommen, gesehen, wie man sich verhalten hatte. Sich zu erinnern, forderte eine politische Haltung ein und richtete sich gegen Leugnen und Beschweigen. Und sich zu erinnern war auch ein Appell, so etwas wie ein aufgeklärtes, historisches, politisches Bewusstsein eben in die deutsche Gesellschaft zu tragen und Reflexion darüber zu betreiben, dass die Verbrechen sich zwar durchaus wiederholen könnten, das aber eben für alle Zeiten zu verhindern sei. An die Stelle einer so verstandenen Erinnerung, so die Beobachtung von Volkert Knigge, war inzwischen eine Auffassung getreten, die, wie er es nannte, historisch entleert war und nichts mehr mit selbstkritischem Nachdenken und nichts mehr mit Geschichtsbewusstsein zu tun hatte, also der Kenntnis vom Zusammenhang von Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft und den Wechselwirkungen zwischen den drei Zeitdimensionen. Erinnerung begann damit nach seiner Einschätzung zu einer normativen Rhetorik, zu einer, Zitat, öffentlichen, diffusen Pathosformel zu werden. Martin Sabro, der heute Abend auch dabei ist, Martin Sabro hat sich vor nicht allzu langer Zeit ähnlich geäußert. In einem Interview mit dem österreichischen Rundfunk sagte Martin Sabro, die Erinnerungskultur sei heute, Zitat, kitschig, routiniert und kommerzialisiert und sie stecke, Zitat, in einer Krise. Er konstatiert, den Umschlag von Aufklärung in Affirmation, der Geschichtskonsens sei wohlfeil und, Zitat, zur leeren Selbstbestätigung geworden. So bitter diese Befunde sind, es ist wohl nicht zu übersehen, dass mit der Durchsetzung der Erinnerungskultur und mit dem Bekenntnis des Staates zu ihrer Bewahrung und ihrer breiten Institutionalisierung auch eine Entwicklung eingesetzt hat, die eine Dynamik angenommen hat, die heute auf eine Veränderung, ja, wenn man so will, auf eine Aushöhlung der Erinnerungskultur hinausläuft. Das hat viele Gründe. Es hat wohl unter anderem zu tun damit, dass häufig auf Emotionalisierung, auf Personalisierung, auf Opferzentrierung gerichtet wird, wenn es um das Gedenken geht. Und das wird vor allem auch medial vermittelt.
Aber es hat wohl auch damit zu tun, dass die KZ-Gedenkstätten, seit sie zu einem Teil der Geschichtskultur geworden sind, dass sie Aufgaben der Staatsräson zu übernehmen haben und damit auch die Verpflichtung zur allgemeinen Demokratie und Menschenrechtserziehung. Auch das ist eine Funktionalisierung, die es also bis heute für diese Orte gibt. Eine Funktionalisierung, die freilich gut gemeint ist, aber die die KZ-Gedenkstätten angesichts der Vielfalt ihrer Aufgaben wohl auch überfordern dürfte. Als Tatorte, als Leidensorte und Friedhöfe in einem liegen ihre Aufgaben im Trauern und Gedenken, außerdem im Erhalten, im Sammeln, im Forschen und Vermitteln. Was das Vermitteln angeht, hat sich heute eine ausdifferenzierte Gedenkstättenpädagogik herausgebildet, der es darum geht, Geschichtsklischees zu hinterfragen und aufzuhellen, Reflexionsprozesse anzuregen, das Geschichtsbewusstsein zu fördern und eben auch jeder Entkontextualisierung der Geschehnisse vorzubeugen. Nach wie vor gilt, meine ich, was Volkert Knicke 1996 in dem Interview mit dem Spiegel so prägnant auf den Punkt gebracht hat, als er sagte, ich habe es vorhin schon zitiert, als er sagte, aber Weinen bildet nicht. Empathie sei zwar wichtig in der Auseinandersetzung mit den Verbrechen, die in den Konzentrationslagern verübt worden sind, aber Empathie sei eben nicht hinreichend. Denn nicht um Betroffenheit, sondern eben um selbstkritische Aufklärung müsse es hier gehen. Und dafür ist Wissen erforderlich. Gedenken braucht Wissen, auch das ist so ein einprägsamer Satz von Volkert Knicke. Wissen, um aus der Beschäftigung mit der NS-Vergangenheit einen Sinn für die Gefährdungen unserer Zeit oder wie er es formuliert, für die Gefährdungen unserer Zivilität in der Gegenwart zu entwickeln. Dass in der Praxis Besucher freilich mit bestimmten Bildmustern im Kopf in die Gedenkstätten kommen, deren Bestätigung sie dann dort suchen, ist schlichtweg eine Tatsache. Genauso auch, dass sie mit Betroffenheitserwartungen und einer Sehnsucht nach Echtheit in die Gedenkstätten kommen. Selbst ein amerikanischer Präsident ist davor nicht gefeit. Joe Biden beschuldigt KZ-Gedenkstätte. So lautete im Januar dieses Jahres eine Schlagzeile in der Süddeutschen Zeitung unter Bezug auf einen Artikel im Spiegel. Joe Biden hat in seiner Autobiografie, die 2017 in den USA erschienen ist und sehr schnell zu einem Bestseller geworden ist, er wirft darin der KZ-Gedenkstätte in einer Passage Geschichtsklitterung vor. Der Spiegel ist auf diese Passage gestoßen, wenn auch erst, als das Buch dann im Herbst 2020 auf Deutsch herausgekommen ist. Biden vergleicht in seinem Buch seinen ersten Besuch in der Gedenkstätte Dachau in den 80er Jahren mit dem von 2015, als er mit seiner Enkelin noch einmal dort gewesen ist. Und er bemängelt, Zitat, die grausamen Einzelheiten waren über die Jahre abgemildert worden. Und von den Betten in den Baracken schreibt er, sie seien ihm bei seinem zweiten Besuch sauber und frisch lackiert vorgekommen, während er damals in den 80er Jahren auf den Bettgestellen noch eingeritzte Namen gesehen habe. Bei Joe Biden spielte sich ab, was viele Besucher umtreibt, wenn sie in die Gedenkstätten kommen. Sie sind enttäuscht, wenn sie nicht das ehemalige KZ sehen, so wie sie es sich vorstellen, sondern eben einen Ort, dessen Erscheinungsbild sich über die vielen Jahrzehnte durch Nachnutzung, durch Überbauung, durch Vernachlässigung und andere Deutungszwecke verändert hat. Im Übrigen hat sich Biden getäuscht. Die Baracken, die er in den 80er Jahren gesehen hat, die sind schon 1963, 64 sind die originalen Baracken abgerissen worden und was er gesehen hat, waren Nachbauten, die damals dann entstanden sind und in Bettgestelle eingeritzte Namen hat es in Dachau nie gegeben. Der Vorwurf, die Darstellung des Geschehens sei zu nüchtern, das ist ein Vorwurf, der die Gedenkstätten immer wieder trifft, aber sie wollen eben programmatisch und eben programmatisch nicht emotional überwältigen. Das ist ihr Grundsatz.
aus guten Gründen. Sie wollen zur Reflexion anregen. Zum Nachdenken über das Thema Echtheit und Authentizität geben die Lagerorte natürlich reichlich Anlass. Sie wollen aus guten Gründen nicht als authentische Orte bezeichnet werden, sondern als historische Orte, als Orte der konkreten Schauplätze der Verbrechen. Dass immer wieder Verwirrung um die Frage der Authentizität entsteht, das wird wohl anhalten, aber es gibt auch Lösungen dafür, wie ich den Veröffentlichungen von klugen Leuten, die in der Praxis der KZ-Gedenkstätten tätig sind, entnehme. Eine dieser Lösungen besteht darin, mit der es sich sozusagen das Reden über Authentizität überhaupt erübrigt, die nämlich die Orte selbst als eine deutbare Quelle vor Augen zu führen und auf die Zeitspuren und die Zeitschichten aufmerksam zu machen und diese Spuren dann auch wenn sie schwer erkennbar sind oder verborgen sind, diese Spuren zu zeigen, um darzustellen, dass die Gedenkstätten letzten Endes Palimpseste sind, also vielfach überformte, vielfach überschriebene und immer wieder von Deutungen und Sinngebungen veränderte Orte. Also, kognitive Zugänge oder Emotionalisierungsangebote, welche Wege im didaktischen, im pädagogischen Vorgehen, in der Gedenkstättenarbeit künftig gewählt werden. Das ist, wenn ich die Diskussionen richtig verfolge, das ist bis heute noch schwer auszumachen. Jedenfalls tut sich dieses Spannungsfeld auf zwischen Emotionalisierung durch Individualisierung und Rationalisierung durch Kontextualisierung. Es geht immer noch um das angemessene Verhältnis zwischen diesen Bereichen, letzten Endes um das angemessene Verhältnis zwischen Gedenken und Wissen. Die Diskussion darüber wird anhalten. Einfach zu lösen ist dieses Problem sicher nicht, schon deshalb, weil viele Gedenkstätten heute Orte des Massentourismus sind und Konzepte gefunden werden, um diesem Besucherandrang überhaupt Herr zu werden. Und leicht ist die Frage auch deswegen nicht, weil sich gegenwärtig tatsächlich vollzieht, was schon seit den frühen 90er Jahren ja Thema in Geschichtswissenschaft und Öffentlichkeit ist, nämlich der Abschied von den Zeitgenossen. Heute wird versucht, durch mediale Inszenierung mit Hilfe von 3D-Technik den Verlust zu kompensieren. In einem aufwendigen Projekt, Sie kennen es sicherlich, will die Shoah Foundation das zentrale Moment des Zeitzeugengesprächs, also den Dialog auf Dauer erhalten. Zeitzeugen sprechen vielerlei Antworten ein auf eine Fülle von Fragen und Algorithmen wählen dann aus dieser Menge die passenden Antworten aus. Als Avatare, also als digitale Konstrukte, präsentieren sich dann die Zeitzeugen, wenn man so will, eben auch noch nach ihrem Tod. Das ist das Programm dieses Projektes. Hier stellen sich Authentizitätsfragen natürlich, was ist hier Wirklichkeit, was ist Fiktion, das Verfahren befremdet, es ist umstritten und welchen didaktischen Nutzen es hat, das wird sich erst noch herausstellen müssen. Die Chancen und Grenzen von digitaler Vermittlung auszuloten, auch das zählt zu den Ansprüchen an die KZ-Gedenkstätten. Es ist hier auch schon gezeigt worden, dass die Digitalisierung durchaus auch Vorzüge hat und neue Möglichkeiten eröffnet, gewissermaßen einen virtuellen Erinnerungsraum schafft und Formen der interaktiven Erinnerungskultur. Ich denke hier an die Live-Rundgänge in der Gedenkstätte Dachau, die es seit einem Jahr gibt. Ich denke auch an die App der Gedenkstätte Bergen-Belsen, die es möglich macht, die Lagertopographie zu sehen und so, dass man hier tatsächlich die Zeitschichten, die häufigen Überschreibungen klar vor Augen geführt bekommt. Faszinierend, dass so etwas möglich ist. Da aber Wissensvermittlung heute im starken Maße über das Internet stattfindet und dort aber eine Fülle an Falschinformationen über die Lagerorte kursiert, von Antisemitismus und Holocaustleugnung ganz zu schweigen. Darum sollten die KZ-Gedenkstätten, so denke ich, in die öffentliche Debatte über die Digitalisierung sich einschalten und hier ein starker
Akteur sein. Und einmischen sollte sie sich überhaupt in allen Belangen, in denen von ihnen Lösungen für gesamtgesellschaftliche Problemlagen abverlangt werden. Ich meine dabei auch Fragen, die sich mit Bezug auf die Postmigrationsgesellschaft stellen. Fragen, die sich nicht erst seit 2015 stellen, seit die sogenannte Flüchtlingsfrage in Deutschland besonders aktuell geworden ist. Aber seither stellen sie sich eben in besonderer Weise, insbesondere die Frage, wie denn letzten Endes eine selbstkritische Auseinandersetzung mit dem Nationalsozialismus auch Menschen nicht deutscher Herkunft vermittelt werden kann, ohne dass ihnen dabei so etwas wie Identität aufgenötigt wird und ohne dass vom deutschen Verantwortungszusammenhang für die Verbrechen abgelenkt wird. Die Studie von Viola Georgi und seit ihr noch weitere Studien haben gezeigt in den letzten Jahren, was für fatale Auswirkungen es haben kann, wenn über die Frage der Beschäftigung mit den nationalsozialistischen Verbrechen Zugehörigkeit und Nichtzugehörigkeit verhandelt werden und wenn Menschen von nicht-deutscher Herkunft auf diese Weise sozusagen in Schuld- und Verantwortungszusammenhänge gedrängt werden, was letzten Endes logischerweise Abwehr auslösen muss. Die Frage also, was Erinnerung an den Nationalsozialismus in der Migrationsgesellschaft bedeutet, sie ist noch lange nicht gelöst. Aber gerade weil die KZ-Gedenkstätten mit dieser Frage wegen ihrer Besuchergruppen so besonders konfrontiert sind und sich in ihrer Bildungsarbeit dazu verhalten müssen, gerade deswegen, denke ich, sollten sie ihre Erfahrungen, ihre Methoden hier in die öffentliche Diskussion einbringen. Auch hier wiederum zeigt die Praxis, wie ich von einigen Experten weiß, dass sich das Problem vielleicht gar nicht so arg stellen muss, denn je konkreter die Auseinandersetzung mit der NS-Geschichte erfolgt und je offener auf diese Weise auch die Geschichte und die historischen Erfahrungen der sogenannten anderen in den Blick genommen werden, desto weniger öffnet sich dieses Problem. Es geht dabei eben gerade nicht darum, Identitäts- und Zugehörigkeitsfragen zu behandeln, sondern eben vielmehr darum zu fragen, wie es zu den nationalsozialistischen Verbrechen überhaupt erst hat kommen können und hier dann auch Bezüge zu aktuellen Formen der Ausgrenzung und Verfolgung zu thematisieren. Konfrontiert sind die KZ-Gedenkstätten in besonderer Weise zudem mit dem zunehmenden Rechtsradikalismus. Es kam ja schon in mehreren Gedenkstätten vor, unter anderem in Sachsenhausen, dass Anhänger von rechten, neurechten, rechtsextremen Gruppierungen, Anhänger der AfD, ganz gezielt an Führungen teilgenommen haben und dann revisionistische Positionen geäußert haben oder Diskussionen angezettelt haben über Opferzahlen und auf diese Weise versuchten, die Besuchergruppe und auch diejenigen, die die Führungen leiteten, zu verwirren und in Bedrängnis zu bringen. Sie haben dann auch noch Ton- und Bildaufnahmen von solchen Auftritten gemacht und ins Netz gestellt. Auf diese Weise sollen die KZ-Gedenkstätten diffamiert werden, ihr Personal soll lächerlich gemacht werden. Und weil genau das ein dezidierter Angriff auf die Arbeit der Gedenkstätten ist und weil dahinter die Strategie steckt, so wie die AfD das ja auch programmatisch verkündet, die Strategie, eine andere Gesellschaft zu schaffen, eine Gesellschaft, die sich abkehrt vom Grundkonsens der selbstkritischen Auseinandersetzung mit dem Nationalsozialismus. Gerade deswegen, denke ich, sind KZ-Gedenkstätten auch aufgerufen, ein politisches Mandat auszuüben, also in die Gesellschaft hineinzuwirken, beispielsweise im Wege historisch-politischer Interventionen gegen antidemokratisches und ethnonationalistisches Denken, gegen den Geschichtsrevisionismus und gegen das aggressive Agieren von seinen Vertretern.
Hausverbot wie in Buchenwald, so denke ich, sollte überall selbstverständlich sein für solche Leute, damit die KZ-Gedenkstätten für revisionistische Umdeutungen und andere Indienstnahmen eben nicht benutzt werden können. In einigen Gedenkstätten, und ich komme auch gleich zum Schluss, in einigen Gedenkstätten stehen in nächster Zeit große Veränderungen an, große Neuerungen. Dauerausstellungen werden überarbeitet, zum Beispiel in Buchenwald die Speziallagerausstellung, hier bald dann auch die Ausstellung zur Geschichte der Gedenkstätte. In Mittelbau-Dora wird es eine neue Dauerausstellung zur KZ-Geschichte geben. Und in Dachau steht eine große Neukonzeption an, im Zuge derer Gebäude des einstigen Konzentrationslagers, die seit den 70er Jahren von der Bayerischen Bereitschaftspolizei nachgenutzt werden und bislang unzugänglich sind, und diese Gebäude jetzt also bis 2025 in die Gedenkstätte zu integrieren. Das sind große und, wie ich finde, aufregende Vorhaben, die hier bevorstehen, und man darf gespannt sein, wie das sich entwickeln wird. Und evident ist, dass, denke ich, dass diese Neuplanungen und diese Gestaltungsvorhaben auch die Verbindungen zwischen den KZ-Gedenkstätten und den zeithistorisch Forschenden an den Universitäten und an den zeitgeschichtlichen Institutionen und Instituten weiter stärken werden und sich diese Bezüge weiter intensivieren werden. Ich denke, das ist jetzt schon der Fall. Es sind ja, Michael Wild hatte es vorhin gesagt, im Zuge der Institutionalisierung der Gedenkstätten an vielen Orten eigene wissenschaftliche Abteilungen entstanden, und empirische Forschung ist zunehmend an den Gedenkstätten vorangetrieben worden, und dabei sind auch akademische Qualifikationsarbeiten entstanden, und sie entstehen weiterhin, kommen auf dem Weg und werden wiederum die Arbeit der Gedenkstätten bereichern und in die Ausstellungen beispielsweise einfließen. Ich denke, dass von den Gedenkstätten und ihrer wissenschaftlichen Arbeit bereits viele Impulse für die Forschung ausgegangen sind. Ich denke hierbei zum Beispiel an die Studien, die über die Überlebendenverbände in Gang gekommen sind. Und dieses wichtige Feld ist erschlossen worden mit Studien, die aus den Gedenkstätten kamen. Ich denke auch an die Forschungen über die Außenlager der Konzentrationslager. Auch hier sind viele einschlägige Arbeiten schon gemacht worden. Weitere sind unterwegs. Und in den nächsten 2 Tagen wird ja hier im Rahmen der Konferenz ausgelotet, wo die großen Themenfelder sind, wo sich die neuen Forschungsansätze nun ausfindig machen lassen. Ich denke, was für unsere Gegenwart auch wichtig ist, ist der Umstand, dass wir mit Blick auf die Quellen hier auch aus neuen Dokumentensammlungen schöpfen können. Seit 2007 ist ja das Archiv des ehemaligen Suchdienstes, Internationalen Suchdienstes in Bad Arolsen zugänglich, heute die Arolsen Archives, worin die Bedeutung der Arolsen-Dokumente für die KZ-Forschung liegt, wird ja auch Thema im Rahmen der Tagung sein. Die Konferenz zeugt, so meine ich, davon, wie fruchtbar der Zusammenhang zwischen KZ-Gedenkstätten, Universitäten und zeitgeschichtlich forschenden Instituten ist. Dieser Zusammenhang, der sollte weiter gefestigt, er sollte ausgebaut werden, zum Beispiel durch Studiengänge, die Qualifikationsangebote für Mitarbeitende von Gedenkstätten machen oder auch durch Kooperationen, durch gemeinsame Projekte, oder auch an einigen Universitäten ist das ja schon geschehen, oder auch indem Lehrstühle und Professuren für die Leiter und Leiterinnen von Gedenkstätten an den Universitäten eingerichtet werden. Die KZ-Gedenkstätten, so denke ich, werden angesichts ihrer Aufgaben und angesichts der Ansprüche, die an sie gerichtet sind, sie werden gesellschaftlich und geschichtskulturell wohl noch wichtiger werden, und sie sollten diese Rolle auch in Anspruch nehmen. Ihre Forschungstätigkeit spielt dafür ebenfalls eine Rolle, denn es geht ja darum, dadurch die Befähigung zu historischem Denken und Urteilen voranzubringen. Hineinwirken in die Gesellschaft meint auch das. Ich danke Ihnen sehr herzlich fürs Zuhören. Ja, ganz herzlichen Dank für deinen Vortrag, Sibylle. Ich glaube, mit vielen Anregungen und
wichtigen Überlegungen, die die Herausforderungen markieren, mit den KZ-Gedenkstätten auf der einen, aber auch die Universitäten und die Geschichtswissenschaft in den kommenden Jahren zu tun haben. Ich glaube, das sind wichtige Punkte, die wir auch in den nächsten Tagen in jedem Fall in den verschiedenen Zusammenhängen und Panels diskutieren werden. Also ganz herzlichen Dank und an Sie alle, also an Sibylle Steinbacher in erster Linie, aber auch an alle Zuhörenden. Wie gesagt, es wird keine Diskussion dieses Vortrags geben, aber natürlich die Debatten um die Anregungen, die wir mit dem Vortrag erfahren haben in den kommenden Panels. Morgen beginnt es um 9 Uhr und ich freue mich auf die Konferenz und auf die Debatten und Diskussionen und wünsche Ihnen allen einen guten Abend. Passen Sie auf sich auf und hoffe, dass wir uns morgen wohlbehalten um 9 Uhr wieder hier sehen. Vielen Dank und auf Wiedersehen.